Jetzt Stand-Off und Waffenspielen und mach die Zufalls-Waffenreihe. Was für eine Zufalls-Waffenreihe, was stimmt mit dir? Ja, dass die Waffen zufällig kommen. Und nicht so wie immer der Reihe nach, sondern zufällig, einfach mal so querbeet. Ich will diese Dual-KAPs nicht haben. Ich mach jetzt meine Ja-Kinderschokolade auf. Mehr Werbung gibt's nicht, gell? Wir nehmen noch gar nicht auf. Ich nehm die ganze Zeit schon auf. Was? Was singt du auf? Fuck yes. Kannst doch nicht aufnehmen. Ansonsten gib mir kurz Lead. Dann mach ich's rein. Was für ein Ding? Ansonsten mach ich schnell die Gruppe wieder auf. Bei mir, dann mach ich das Ding richtig auf. Klingt aber. Boah Julian, ich geb mir jetzt schon wieder dieses Bild, ne? Willkommen bei Program. Weißt du noch, wie du das hier eklig fandest? Wie du das hier eklig fandest? Ich auch nicht mehr. Ich hab's Anker gezeigt, sie fand's gar nicht lustig. Ja, Toni fand's auch nicht lustig. Am Unicorn. Und Nico fügt genau jetzt die beiden Bilder ein. Ne. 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 Kann ich nicht. Komm schon. Ich müsste das eine Bild schon mal ganz schwarz machen. Und das Unicorn Bild auch. Welches? Beim Unicorn müssten wir zwei, drei Sachen rauszensieren. Ja, beim anderen auch? Nein. Man sieht nichts verwerfliches. Blut. Ja, Blut. Ne Tusse, die sich ne Kettensäge in die Fotze steckt. Ja und? Man sieht die Fotze nicht, man sieht nur Blut. Ja, der wichtigste Spruch ist natürlich unten drunter, ne? Boah Evo, jetzt mach mal hinne, wir wollen hier Waffen spielen. Warte, Karte, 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 Karte. Was wollt ihr? Stand off. Ich hab da sowas vorbereitet. Nicht frei für alle. Nein, nicht frei für alle. Escape. Die Zeit ist schon abgelaufen. Du bist ein Idiot, ey. Du bist ein Arschkopp, Alter. Du bist so ein Idiot. Ich mach ne neue Lobby auf, schoinst du mir zu? Schoinst du zu mir? Nein, ich schoini dir zu. Nein, bleib mal hier, ich hab was cooles erstellt. Das ist dir so behindert. Arschlecken hast du mir... Das ist dir so behindert. Nico, bleib einfach auf dir. Er kann ja abhauen. Ah. Ah. Das ist so behindert. BAT! Alle mitschiebt. Boah, das ist jetzt so stylisch. Was machst du? Oha, verdammt. Nein. Nein. Ey, wie kann man nicht mit nem Schild schlagen? Doch kann man. Mit E. Ja, aber ich stell das mal. Ah. Fuck, ich hab's zerhackt. Nein, verdammt. Nein. Was? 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 Ich hab mein Messer irgendwie umgestellt. Hätte ich das früher gemacht. Ist hinter mir einer. Hinter mir einer. Ah, der hat mich im Schild gehauen. So wilder. Nimmst du das auf, Nico? Warum geht'n wir alle hinter mir her? Verpiss dich. Was? Was? Wieso hast du mich getötet? Ich hab'n Schild am Stöten. Ja, John ist wieder still. Verpiss dich. Verpiss dich. Was? Wieso kann er mich töten? Was? Wieso kann man mich in einem Shooter töten? Oh nein, Hilfe! Weil ich ein Schild hab, Junge. Er hat mich mit dem Schild auf ein Schild geschlagen. Das ist unrealistisch. Also, fick dich. Okay. Was? Was? Ich bin an den Baum reingelaufen. Du kannst mich durch Schild messern. Nein! Er hat mich geschildet. Geschild twistet. Hä? Fuck! Nochmal! Nochmal! Alter, du kannst mich durch ein Schild schilden, ne? Ja. Ist halt so schwul, Alter. Das geht gar nicht klar. Bekomm ich immer auf eine Abschluss-Serie. Der hat mich gemessen. Alter, der Tomahawk mich. Tomahawk. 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 Gab's da nicht, ähm... Verpiss dich einfach. Verpiss dich einfach. Verpiss dich einfach. Verpiss dich, du! Oh Gott. Tomahawk. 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 Was? Nico, was ist mit dir? Töten. Was ist mit dir töten? Spass, Alter. Hä? Flicken. What? Ich saß halt auch nicht ganz in der Ecke drin. Nee, kannst du auch nicht. Verpiss dich. Bleib mal da stehen, bis du... Hä, wie denn? Warst du von hinten oder von vorne? Nee. Das war von vorne. Meine Mutter war von vorne. Hui. Deine Mutter mag's von hinten? Ich muss sagen. Ah, und er kommt wieder her. Besser hebt er bestimmt sein Schild wieder auf. Nein, besser. Hahaha. Das ist so behindert. Hör auf, mein Schild kaputt zu machen. Hä? Ernsthaft? Das ist so schwachsinnig. Das hat Stil. Mann, das ist unnötig, wenn alle Messern... Er schildet mich schon wieder, ey. Schild-Gründ-Attacke! Weißt du was? Verpiss dich, Alter. Boah, du Minderwertiger! Ich hab'n Schild, Alter. Hä? Ich hab dich halt voll getomaukt. Scheiß drauf. YOLO KAPOLO. YOLO KAPOLO. Ich muss dein Leben halt leben. Wie guck du so ein Drecks denn bei euch? Nee, nee, nee. Ich bleib hier auf der anderen Seite vom Auto. Hä? Hässlicher Bang! Kann man Autos zum Explodieren bringen mit dem Schild? Kann man Autos zum Explodieren bringen mit dem Schild? WTF? Wie hast du mich grad gekillt, Alter? Leute, kann man Autos zum Explodieren bringen mit dem Schild? Ich weiß es nicht. Lass mal ausprobieren. Lass mal alle vier auf ein Auto draufkloppen. Ja, wartet mal kurz, ich brauche wieder ein Schild. Welches Auto? Ey, warte! Welches Auto, du Bob? Was? Der hat mich gemessert, so ein Bengel. Wieso kann man durch den Schild messern? Okay, warte. Lass mal alle ein Auto suchen. Den großen schwarzen Pickup da. Ja, dann schlagen wir alle gegen den großen schwarzen Pickup. Ey, verpiss dich! Das ist doch nicht dein Verkackteil! Jetzt stirb doch mal endlich, du hässliche Engel! Mann! Lass mal alle Niko töten, der ist führend. Wieso hab ich wieder schön die meisten töte? Töde! Töde, Alter! Boah, hör auf, jetzt umzukriegen und versuch, das Scheiß Ding kaputt zu bekommen. Ja, Alter, sieht aus, ob du verändert bist. Boah, Alter! Jetzt wollen wir mal... Ja, komm, ich helfe Julian jetzt. Neu! Ich werd bald sein unproduktiv sein. Boah, Alter! Wo ist meine Axt? Wo sind meine Hände? Ey, kann man eine Fernlenkladung blocken? Boah, was ist denn mit dir? Boah, so Glück hatte ich das Schild, Alter. Boah, das war so minderwertig. Alter, wie schnell kann man ein Schilden, ey? Er fällt dir erst jetzt auf, was ist denn mit dir? Nö, nö. Nö, nö. Danach, was wolltet ihr zocken? Waffenspiel. Hä, bist du irgendwie geistig behindert? Das ist doch logisch, dass das nicht geht, du Fotze! Du Fotze! Du Fotze! Fotze! Meine, ey, ey, ich zockt PO2 mit... Äh, mit einem Haufen Spasten. Soll dir jetzt das drauf. Hä? Noll! Ich weiß, wer es der Evo am Stissen hat, aber... Niko, du bist ein Faner. Aber es ist gut. Es ist auf jeden Fall gut. Boah, fick dich, Niko. Das war nicht mal Niko, das war ich. Na trotzdem! Der läuft da so schwul rum. Na klar, ein minderwertiger Kinder. Alter! Alter! Hinten dran steht der andere Fotze. Fotze! Fotze! Fotze, Alter! Du bist minderwertig jetzt nicht so rau wie ein Minderwertiger! Ja! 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 Das war jetzt. Ja! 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 Navy! Man kann schlagen mal die Spiegel! Nein! Boah, hola, Alter! Du hast schon fast faustです, Niko! Ich war grad weg, das wisst ihr schon, ne? Ich war grad die ganze Zeit weg. Interessiert doch kein! Du warst nen Scheiß weg! Ja! Am Anfang war ich weg! Wo laufen bei ihr Hund meistens dann unten scheiß Container rum! Sind das ich bei Container? Das ist n Strohband! Auch gut! Jetzt